Du, sag einmal, wie alt bist jetzt du eigentlich? Zarte 32. Warum fragst? Ach, nur so. Kein Mensch fragt einfach so sein Spezi nach dem Alter. Also, raus mit der Sprache. Ja, mei. Ich hab halt grad so überlegt, was die anderen eigentlich in unserem Alter so machen. Ich mein, Fußballkarrieren sind ja meistens vorbei. Und das Tanzen ist auch rum. Ah, und ständig nur allweil in Arbeit laufen, das ist doch auch nix. Ja, mei, sind dann doch schon recht viel verheiratet, gell? Und Kinder haben se auch. Aber ja, und für viele gibt's halt bloß Karriere, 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 gell? Ja, schon. Aber jetzt sag mir doch mal du, wie können wir Männer oder vor allem junge Menschen davon überzeugen, dass Theaterspielen so geil ist? Und das soll jetzt ich dir sagen, mit meine 100 Jahre Bühnenerfahrung? Ja, stimmt, hast recht. Also, ich mein, Tradition ist mir halt schon wichtig. Deswegen hab ich mir gedacht, ich probier das einmal aus. Ja, stimmt. Tradition ist schon wichtig. Aber vielleicht müssen wir das ein bisschen moderner machen. Moderner? Boah, das wär jetzt halt schwierig. Erstens liebt unser Publikum Bauernstücke und zweitens fehlen uns dazu einfach die Leit. Ja, da hast recht. Also stellt euch einmal einen Spocki in so einem Stückel wie Fuck you Goethe vor. Was darf der dann da spielen? Ein Hausmeister mit einer Leberkasse im Hosensack oder ein Rektor mit einer halben Bier auf dem Tisch? Also, ja, aber zum Lachen war das vielleicht schon. Also, ich kann mir auch nicht vorstellen, dass der Pauli einen Lehrer spielt. Also, vielleicht ein Musiklehrer, ja, mit seiner Gretsch, richtig. Ja, aber dann darf ich mir auch nur den ganzen Tag im Haberfeldtreiber singen. Hey, hey, aber lustig war das schon. Und vor allem darf ich mal was lernen. Dann kann ich mal den ganzen Text und nicht bloß einen Refrain. Ja, stimmt, aber so modern hab ich jetzt auch wieder nicht gemeint. Ja, mei, aber da fehlen uns halt einfach die jungen Leit. Und die fliegen uns ja auch nicht einfach so zu. Ja, schon schad. Wobei wir doch so ein lustiger Haufen sind. Das sag ich doch die ganze Zeit. Theater spielen ist geil und macht Spaß, aber es glaubt mir allweil keiner. Ja, glauben tun mir das vielleicht schon ein paar Leute, aber man muss sich erst einmal da naufstellen und da so mir nix, dir nix seinen Text da verzählen. So easy ist das nicht. Da brauchst schon Mumm dazu, gell? Ja, aber wenn's dann einmal da herumstehst, dann macht's schon ein Haufen Spaß. Das ist eine reine Adrenalinachterbahn. Weißt, wenn das Publikum applaudiert, das ist Balsam für die Seele, wirklich. Und wenn's dann noch Wochen später durch Oiching marschierst und die Leute hinterher schauen und sagen: „Ah, Frau Graubrot“, ja, ist schon ein bisschen komisch, aber eigentlich ist es voll schön. Ja, und vielleicht müssen wir genau deswegen mehr junge Leute die Möglichkeit geben zum Theaterspielen. Ja, aber dafür haben wir einfach nur zu wenig junge Leute. Grüß euch. Ja, grüß dich. Servus. Was geht's um? Ja, wir überlegen grad, wie wir mehr junge Leute zum Theaterspielen kriegen. Ja, das ist schwierig. Was halt's denn davon, wenn wir im November vor unserem Herbststückel so eine Backstage-Führung machen? Ja, dann sehen die Leute auch mal, was so hinter die Kulissen passiert. Ich mein, wir brauchen ja nicht nur Schauspieler. Das stimmt. Ich mein, so ein Bühnenbild, das kommt ja nicht von irgendwoher. Und ein Lichttechniker, Techniker, der sich damit auskennt, ja, oder ein Vorhangzieher, eigentlich für alles. Ja, und vor allem, wer weiß, wie lange unsere jetzigen Mitglieder das noch machen wollen oder können. Und ich mein, 2026 wird unser Verein schließlich 100 Jahre alt. Und die Tradition will ja eigentlich schon bewahrt werden. Ja, aber vielleicht wären wir dann so ein bisschen moderner. Ja, ja, genau. Mei, lasst uns doch einen Aufruf starten. Ja, das ist eine gute Idee. Ich fang gleich mal an. Wenn du das Video siehst und selber Lust hast oder jemanden kennst, der Lust hat zum Theaterspielen, oder dich vielleicht einfach noch nicht traut hast, es aber gern einmal ausprobieren möchtest, oder mit mir e geile Bühne bauen möchtest, dann meld dich zur Backstage-Führung an. Schau hinter die Kulissen und unser Theaterstückl an. Und anschließend, wenn du Fragen hast, beantworten wir die auch. Also, meld dich an!